Der Kaminofen wurde fachgerecht aufgestellt und angeschlossen. Das Holz liegt bereit. Nun geht es ans Einheizen. Keine Kunst, sofern einige Tipps beachtet werden. Die beste Art, wie man Kachelofen oder einen Heizkamin oder eigentlich jegliche Holzfeuerstätte heizt, ist, dass man im Prinzip unten das große Scheitholz gibt und dann oben kleine Anzündhölzer, und die zündet man mit einer Anzündhilfe an, sprich Holzwolle, Anzünder oder so Paraffinanzünder. Um eine optimale Verbrennung zu gewährleisten, gilt: große Holzscheiter zuerst, kleineres Anzündeholz oben darauf. Spezielle Anzünder nutzen, um gesundheitsschädliche Rauchentwicklung durch Zeitungs- oder Altpapier zu vermeiden.